Was wird denn das jetzt hier, Benni? Was denn los? Ich will spielen! Na dann los, komm hier. Aber musst mir deinen Ball mitbringen, Benni. Du Knödeltier, der liegt hinter dir. Guck doch! Oh, nee! Wie, nee? Wie, den anderen! Aber das ist doch dein Lieblingsball. Na ja! Verstehe ich nicht. Was ist jetzt mit dem Ball anders als sonst? Ich will den weichen. Da kann ich schon drauf rumkauen. Was will denn der? Na, irgendwie will er seinen weichen Ball. Ich hab aber keine Ahnung, welchen der meint. Mach die Blödsinn auf! Ja! Ach, den Ball meinst du, Benni? Na ja, dann sag's doch gleich, Mensch. Ha! Dann schmeiß her und wir spielen mit dem Ball eine Runde. Yay, supi! Warte, meine Socke ist runtergerutscht. Was denn für eine Socke, Benni? Na ja, egal. Ich schmeiß dir jetzt den Ball. Du hast von dem Altor aus drei Metern. Sagte die Spurzkanone. Yay, Ball, komm her! Na dann, Charlie, wirf du mal hier. Bewegchen! Jutti, Ball, ich komme! Ja, Bewegung gehört meistens dazu beim Sport, Charlie. Hey, da bin ich raus! Dann nenn du mich nochmal faul. Eid! Du bist so ein Knödeltier, Charlie, wirklich. Na ja, dann spiel ich halt mit meinem Benni alleine. Hab ich dich! Bring mal deinen Ball raus, Benni, damit wir weiterspielen können. Hm, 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 mein Ball, da ist er wieder. Ui, juhu, mein Ball. Ich mag den Ball, das ist ein toller Ball. Hm, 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 und zack, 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 wuhi! Hab dich! Hier, Benni, lässt du mich mitmachen? Brr, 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 brr. Komm, kick mal her den Ball, dann kann ich dir den noch ein bisschen zuwerfen. Okay, Achtung, Benni, raldo! Du bist schon eine richtige Spurzkanone, du kleiner Zwerg. So, pass auf, Achtung, und los geht's! Um, yay, zack, ja, ha, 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 ha. Siehst du, Charlie, wie viel Spaß man mit Sport haben kann? Los, komm, beweg dich! Oh, der Stress! Achtung, Benni, weiter geht's! Hab ich dich, und wui! Da war er schneller weg als gedacht. Warte, ich hol'n dir, und rein mit dir! Charlie, du verpasst was, das ist toll! Mein Ball, das ist aber mein Ball! Brr, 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 ja! Komm, Charlie, das sieht doch super spaßig aus, was der Benni hier abzieht. Komm, mach mal ein bisschen mit. Dann rennst du mit dem kleinen Kerl um die Wette. Sport ist Mut. Ohne Sport gibt's auch kein Fleisch mehr. Ich komme, äh, äh, nicht die Handeln auf, es wird trainiert.